The total auto industry, its carbon footprint of last year, is exceeding Europe's annual emission. It clearly shows that the auto industry has to change, otherwise we won't be able to fight climate change. Allein 2018 haben VW, BMW und Daimler einen gemeinsamen CO2-Fußabdruck hinterlassen, der die Jahresemissionen von Deutschland übersteigt. Allein die PKWs unserer Konzernmarken stoßen 1% aus. Das werden wir schrittweise zurückführen. Denn jede Tonne CO2 heizt die Erde weiter auf. Über einen Lebenszyklus von 200.000 Kilometern verursacht ein Elektroauto nur rund halb so viel CO2 wie ein Diesel oder ein Benziner. Vorausgesetzt, man fährt mit Ökostrom. Deshalb sollten wir auch so schnell wie möglich aus der Energieerzeugung mit Kohle aussteigen. Nur dann macht Elektromobilität Sinn.